Hallo Leute, herzlich willkommen zu Rocket League. Souverän verkackt direkt am Anfang. Ich bin stolz auf dich. Ich bin Das richtig. ist Alter. awesome. Bunk. Und Du klaust mir. Öffnen. Alter, klaust mir du den nicht? Quatsch. Würde ich niemals tun. Ach komm. Wir haben eingeführt, Oh. dass ich ihn immer bei seinem richtigen Namen nenne, sobald er Scheiße baut. Also sobald er mal seinen richtigen Namen hört, wisst ihr warum. Dann wisst ihr auch, wer wer ist. Kuma heißt wirklich in Wirklichkeit Nein. Khmer. Khmer. Und du Er ist in Wirklichkeit Franzose und ja. Ja. Was nicht heißt, dass ich gut Französisch kann. Ich mach so einen Crash-Counter. Ja! Eher so einen "Ich hab's verkackt" Counter. Ja, ist Alter. recht. Und? Nein. Die sind viel besser als wir, das müssen wir rausschneiden. Das hast du gemacht. Nein, ehrlich, ich muss dich loben. Guck mal, wenn er jetzt noch einmal droppt, danke. Bitteschön. Alter, was? Ich hab reingehauen. Obbi, obbi. Was? Ich bin von unten gekommen. Doch, du hast ihn auf mich geschubst und dann hat er ihn reingemacht. Guck hier. Nein, look. Alter, was? Bei mir bin ich voll dran gewesen. Als ob, ey. Wäre ich etwas zurückgeblieben, dann hätte ich. Du bist von der Leistung zurückgeblieben. Da braucht's kein Wäre. So, und jetzt mach rein, mach rein. Nein! Doch. Wow! Ficky, Ficky! Unbelievable! Schau dir das an. Er ist so voll so daneben und nachher so voll Ich so. dachte, der Gegner hätte den und du wärst dann total im Arsch. Seitdem ich Basketball spiele, ist meine Volley-Treffer. Oh. Schau. Yeah, das ist schon mein drittes Tor. Verdammt. Alter, schlägst du. Rastet der aus? Das ist schon noch gar nicht. Ich will nicht nochmal gegen die, die sind schlecht. Die sind schlecht. Dieses eindeutige Ergebnis hat uns gezeigt, wie schlecht. Ja, die sind ziemlich schlecht. Wir müssen bessere Spieler suchen. Aber wie ich die alle einfach verarscht habe. Wollt ihr? Oh! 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 Das Parade! Da mal gewinnen wir. Die sind einfach zu schlecht. Ich hab's doch gesagt, wir müssen bessere Gegner suchen. Ich wieder mich aufregen! Ich mach einfach mal. Huch. Ich spiele einfach mal Basketball mit den anderen Spielern. Ist auch schön. So, und jetzt. Was? Du bietest dich! Was? Du hättest es nicht geschafft! Ich kann dir wieder helfen! Alter, wir sind beide richtig schlecht. Irgendwo die ganze Zeit am Arsch! Du Schlechter, geh weg! Ich kann wollen, dass er reingeht. Ich scheiße auf die Gegner, ich gehe auf dich, wenn es darum heißt. Du Wichser! Ich hab auch Ja. Oh Mann. Oh ja. Oh Mann. Oh ja, ist eine Game-Konsole, die nie rausgekommen ist. Der ist drin. Nein. Der ist in vielen Dimensionen drin, nur nicht in. Ja. Das denke ich mir des Öfteren. Nix sagen. Oh! Ich bin da! Und wieder weg. Alter! Nein! Ey, sind alle so schlecht. Nein! When you play so bad, you accidentally sing. Junge! Junge! Ja, das ist. Oh, Same statement for you. Nein! Ey. Oh, der geht rein! Der geht rein! Woo! Der Block meines Lebens. Mein Block, mein Block! Mein Block, mein Block. Ah! Alter, du stehst jetzt einfach rum, was machst du? Ich wusste nicht, dass er reingeht. Alter, das ist echt traurig. Ja, echt. Wie die dich einfach abziehen. Was, mich? Du stehst einfach fett um und machst nichts. Ja. Was bist du? LAZLO. Laszlo. Das ist jetzt viel zu lang gedauert in dem Fall. Ja, ich muss LAZLO, LAZLO, LAZLO und Laszlo war sein Name. Der arme Bambusbjörn, ey. Oh Gott. Wir haben einen neuen Block gefunden. That name Bambusbjörn. Bam! Ups. Du dumme Ratte! Bewerbt euch jetzt! Sandro sucht einen neuen Teammate. Bambusärger. Erstmal ein Bambusstichel. Stell mir gerade jemand so vor mit so einer Gabel von einem Mini-Bambus. Was kannst du für angeflogen? Oh, ich will das nochmal gerne aus deiner Sicht sehen, ey. Später. So. Aber erstmal mache ich einen Korb, ne? Ah. Bambusbjörn hat das Match verlassen. Die anderen. Die Leute des Todes. Ah, geil. Oh. Oh, schön. Ne. Der sollte der war eigentlich nie gegolten. Dann macht der Tandro einfach mal vier Tore und der ist total am Losen. Drei. Bei mir steht aber vier. Müssen wir deine Augen checken. Kannst aber singen, ey. Hört mal auf, mich immer die ganze Alter. Zeit. Master, Master. Was für eine Parade. Ja, klar, wie der sich selber feiert, das Arschloch. Und jetzt sprayt natürlich einfach von der Gegner in die Luft. Und Tor. Analoge Gummipussy. So. Was zum Fick. Ja, manchmal klappt das eben nicht, Wichser. Und jetzt. Alter! Nein! Du bist so eine Ratte! Was hast du gemacht? Du bist angekommen und hast ihn verhindert. Ey, du hättest ihn fast nochmal rausgehauen! Ey, du bist so eine Ratte, echt? Oh, geil. Schön. Oh. Alter, du kannst nicht einmal dafür sorgen, dass man kein Goal mehr kassiert. Ja, ich hatte ihn auch gehabt eigentlich. Guck. Aha, wo? Ja, doch. Ja, ah, ja, voll. Doch, total. So ganz knapp gestreift. Ja, ganz knappe Geschichte war das. Ich hasse mein Leben. Alter! Fallrückzieher da! Nein! Doch! Doch! Ja! Fallrückzieher da! Alter, schau dir das an! Funk! Fallrückzieher-Tor! Und ich, Idiot, haben nicht bekommen. Du bist so ein Ficker, echt. Immer meine Goal klauen. Abgesehen davon, dass du immer noch ein Ficker bist. Geh weg! Ey, du bist so hart nach dem Strick, ey. So schön synchron fahren, lass mal. Läuft bei uns. Alter! Alter, komm schon. Alter, du blöder Assi! Du bist der Assi da. Immer mehr den Weg. Alter! Also, Das Spiel ist so geil. Fahrt ab in der Nachspielzeit. Nein! Nein, oder? Oh, knapp. Wart ab in der Nachspielzeit, ey. Okay. In der Nachspielzeit machen sie ganz erste. Alter! Alter, du bist so ein Pflock. Alter, willst du mich dafür verantwortlich machen? Ey, was ist los mit dir, ey? Okay, halt den Maul! Halt dein Maul, ey! Boah! Alles mal anzuspielen, wann das dir passt. Echt schon voll die Diva, ey. Der Herr spielt den Ball immer, wenn es ihm Der Ball ist passt. vor mir, den hol ich mir jetzt mal. Dann von mir heißt es schon mal Tschüss. Ja, ich muss sagen, das war es mit Rocket League. Wenn es euch gefallen hat, schreibt es in die Kommentare, vielleicht kommt ja nochmal irgend so ein Quatsch. Aber es wird sicher nicht regelmäßig kommen. Nee, einmal im Jahr mindestens. Ja. Höchstens, manche ich. Ja, und auch an meinen Zuschauer. Danke fürs Zugucken. Wenn es euch gefallen hat, guckt doch mal beim Kuma vorbei. Damit sind wir auch noch momentan ein bisschen Stardew Valley am Spielen. Ja. Und beziehungsweise er spielt, ich kommentiere irgendeine dumme Scheiße dazu. Ja, wenn er gerade mal aufpasst. Ja, und guckt mal alle seine ganzen Videos, da hat jede Menge. Wer auf Oldschool-Sachen steht, der findet da was. Wer auf dumme Scheiße steht, der findet da was. Und anderen Spielekram. Alles findet ihr bei Kuma und ja, bei mir findet ihr auch. Ja, Gleiches beim Tandro. Schaut mal rein, sollte in der Beschreibung verlinkt sein, wenn ich es nicht vergesse. Ja. Und tschüss! Tschüss! Fickfotzen.